Neuer Tag, neuer Impuls und somit herzlich willkommen. Ich bin Madame Mystik und nehme dich heute wieder mit in einen Mystik-Impuls mit dem Mystik-Orakel. Ein kollektiven Impuls, was so viel bedeutet, spür rein, was für dich stimmig ist, nimm raus, was dich inspiriert, und falls es dich nicht anspricht, ist das nicht so wild, dann bist du vielleicht beim nächsten Mal dabei. So. Und wir schauen. Wir haben Anima, Betrug und die Reise. So, was will das uns heute für den kollektiven Impuls sagen? Anima, das weibliche Prinzip, das Passive, das Fühlende und das Empfangende. Was liegt da noch im Argen mit Empfangen? Kannst du annehmen? Oder bist du mehr am Leisten? Weil wir sind eine Leistungsgesellschaft und ich habe immer das Gefühl, wir müssen für alles irgendetwas tun. Alles. Ich glaube, jeder kennt es, dass man, wenn man einmal etwas überkommt, immer noch das Gefühl hat, wir müssen eine Gegenleistung machen. Wie ist es aber, wenn man einfach annehmen kann? Wenn man einfach etwas überkommt, was einem gut tut? Weil es zum Beispiel eine Auszahlung ist für das, was du bisher geleistet hast. Innere Arbeit zum Beispiel, indem dass du geshiftet hast. Da will die weibliche Energie in eine neue Kraft kommen. Auf Deutsch gesagt, eine neue Reise mit der Weiblichkeit, mit dem Empfangen. Passt sehr gut aufs Wochenreading, los sehr gerne ins Wochenreading rein. Weil dort geht es vor allem darum, ja, die Schatzkiste, die Erfüllung endlich anzunehmen. Und auch hier, die Weiblichkeit, das Annehmen ist ganz, ganz wichtig. Klar, wir können alle annehmen, kein Problem. Aber sind wir mal ehrlich, können wir es wertefrei uns gegenüber machen? Also, sinnier heute mal drüber, was darf deine Anima, dein weibliche Prinzip in dir drin, für eine neue Reise machen? Neue Gefilde erkunden und aus alten Strukturen, aus Falschheiten rauskommen, wo man sich vielleicht selber auch etwas vormacht. Ja, ich bin die Königin meiner selbst. Wirklich? Kann man einfach annehmen, kann man empfangen. Und das wertefrei. Sinnier drüber. Und ich wünsche dir somit ganz ein schönes Tag.